Es gibt doch nix Besseres wie e Leberkassemmel um 10, gell? Wo is denn der Senf? Da, du alter Genießer, du. Also war's das. Sag mal, was ist denn? Ah ja, der ganze Halloween-Schmarrn da. Beim Leberkass, da hört sich der Spaß auf, gell? Und ein Ketchup auch noch drauf. Ja, Rudi, sag einmal, was machst denn du da? Ja, da kann ich nix dafür. Du hast die ganzen Süßigkeiten da hergestellt, gell? Und du weißt ganz genau, dass ich da nicht widerstehen kann. Mei, das gehört doch für Halloween. Was sag ich denn jetzt zu die Kinder, wenn se an der Haustür klingeln? Mei, die sagen eh alle, Süßes oder Saures? Dann sagst du halt, boah, heut gibt's nur Saures. Im Kühlschrank is nur ein Glas Essiggurken. Also, weißt was? Du bist wirklich der Allerhöchste. Das darf doch nicht wahr sein. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.